Okay Leute, ich gebe es zu, ich habe ein bisschen Scheiße gebaut und ich will euch heute davon erzählen, denn die Frage kam schon ein paar Mal, was tun, wenn man gehackt wird? Und ja, heute an meinem eigenen Beispiel, mein Blizzard-Account wurde nämlich gehackt. Nicht so geil, aber lasst mich ein bisschen ausholen und vorne anfangen. Ich bin leidenschaftlicher Gamer, ich zock ganz gerne Overwatch, ich zock eigentlich auch mal ganz gerne League of Legends, beziehungsweise momentan schaue ich es eher, Weltmeisterschaft und so, aber ja, der Punkt ist, League of Legends hat vor einer langen Zeit mal einen Account-Breach gehabt und für Overwatch braucht man einen Battle.net-Account, der von Blizzard im Endeffekt. Und ich habe dieselbe E-Mail-Adresse natürlich bei beiden genommen. Dementsprechend war scheinbar mein Passwort bei Battle.net nicht stark genug, denn ich bekam vor einigen Monaten diese E-Mail hier. Auf der steht quasi drauf, dass sich jemand anders eingeloggt hat. Und an sich wäre das nicht weiter schlimm. Das habe ich ungefähr 5-mal am Tag bei Ubisoft gefühlt. Aber schlimm ist es, dass dann auch noch kurz drauf diese E-Mail hier kam. Meine E-Mail-Adresse wurde geändert. Ja, mies, denn jetzt kann ich nicht mehr Passwort zurücksetzen und ich kann mich nicht mehr einloggen in mein eigenes Overwatch-Profil bzw. in meinen eigenen Battle.net-Account. Ja? So, was passiert nun also? Es ist natürlich ziemlich schwer, weil man kann ja schlecht sich jetzt irgendwie einloggen. Also ich kann jetzt nicht wieder meine E-Mail auf meine E-Mail zurückändern und ich kann mein Passwort auch nicht resetten. So, es geht gar nichts mehr, okay? Und das einzig Sinnvolle, was ich dann machen konnte, war, mich an den Support zu wenden. Ja, man hackt nicht einfach seine eigenen Accounts zurück. Ich meine, ich weiß ja nicht mal, welche E-Mail-Adresse jetzt bei meinem Account hinterlegt ist und außerdem wäre das Ganze illegal und überhaupt, ja. Das ist absolut Quatsch, da jetzt selbst irgendwie hackertechnisch aktiv zu sein. Damit würde ich mich strafbar machen. Ja, also was habe ich gemacht? Ich habe dem Support eine E-Mail geschrieben, dass sie bitte mein Konto zurücksetzen möchten. Und als Antwort von dem Support kam echt einen Tag später diese E-Mail hier. Und das bedeutet, ja, die haben einfach alles wieder zurückgesetzt. Das heißt, mein Konto wurde wieder zurückgesetzt auf meine alte E-Mail-Adresse und mein Passwort wurde quasi zurückgesetzt auf gar kein Passwort. Das heißt, ich musste erst mein Konto bestätigen, aber alle Dinge, die ich irgendwie hatte, also alle Skins oder sonst irgendwas, alle Spiele, die ich mir gekauft hatte, die sind natürlich jetzt wieder zurück. So. Wie konnte das jetzt also passieren? Was kann ich jetzt danach noch machen, damit das nicht nochmal passiert? Weil immerhin könnte das ja jederzeit nochmal passieren. Nun, natürlich ist es erstmal sehr wichtig, dass ich den Battle.net Authenticator oder wie auch immer das Ding heißt, aktiviert habe. Das heißt, ich habe jetzt Mehrfaktor-Authentifizierung. Leider nicht via irgendwelchen angenehmen Sachen, sondern über eine eigene App, was ein bisschen doof ist, aber es geht nun mal nicht anders. Das heißt, immer wenn ich mich jetzt einlogge, muss ich quasi meinen eigenen Code nochmal separat von der App am PC eingeben. Das heißt, man braucht sowohl Zugriff auf mein Handy als auch Zugriff auf E-Mail-Adresse und Passwort, um sich bei mir einloggen zu können. Und das geht in den meisten Fällen eigentlich nicht. Ja, und das ist jetzt im Endeffekt meine Maßnahme, wie ich jetzt nicht mehr angegriffen werden kann. Allerdings fragen mich trotzdem sehr viele Leute immer wieder, hey Mensch, was kann man tun, wenn sein eigenes Konto gehackt wurde? Und hier ist übrigens meine Antwort. Dem Support schreiben, dass sie alles zurücksetzen möchten, auch von vor ein paar Tagen. Weil ich meine, im Endeffekt ist es ja völlig egal. Wenn das jetzt ewig lang her gewesen wäre, okay, dann wäre vielleicht die E-Mail nicht mehr in Benutzung gewesen oder jemand anders hat Zugriff auf die E-Mail. Aber wenn ich das Ganze quasi sofort mache, nachdem ich so eine E-Mail bekommen habe, also ich habe das wirklich einen Tag danach gemacht, habe ich dem Support geschrieben, hey, hier, mein Account wurde gehackt, setz mal bitte auf Stand von vorgestern zurück. Dann denken die sich, okay, können wir machen, kein Thema. So, und dann bin natürlich ich wieder im Besitz von meinem Konto, weil ich natürlich auch im Besitz von meinem E-Mail-Account bin. Jetzt ist natürlich das Problem, was macht man, wenn die E-Mail-Adresse auch gehackt wurde? Und dann habt ihr wirklich ein Problem. Deswegen ist das Allerwichtigste, dass ihr zum Beispiel bei der E-Mail-Adresse irgendwie eine Telefonnummer hinterlegt, über die man dann euch verifizieren kann, weil die kann man jetzt nicht so leicht fälschen, wenn ihr mit dem Support irgendwie Kontakt habt. Und was natürlich auch sehr wichtig ist, direkt im Vorfeld vielleicht schon Mehrfaktor-Authentifizierung anmachen. Und ja, ich weiß, es ist nervig. Es nervt mich wahnsinnig, dass Blizzard seinen eigenen Client da hat, dass man das separat machen muss. Ist bei Steam auch nicht anders. Ich würde das gerne anders haben, aber mein Gott, man muss eben das nehmen, was angeboten wird. In dem Sinne danke ich euch für eure Aufmerksamkeit und ja, wir hören uns ja beim nächsten Mal. Bis dann, ciao.